السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 20 फरवरी का दिन है और ये दिन जमात अहमदिया में Heute ist der 20. Februar und dieser Tag wird als Tag der Prophezeiung von Muslim Maud in der Ahmadiyya Muslim Jamaat gefeiert. Der verheißene Messias, al-Islam, hatte, um die Wahrhaftigkeit des Islam zu zeigen, ein Zeichen von Gott erbeten, damit die Angriffe der Nicht-Muslime, die auf den Höhepunkt geraten waren gegen den Islam, beantwortet werden können. Aus diesem Grund zog sich der verheißene Messias in die Einsamkeit zurück und Gott akzeptierte seine Gebete und gab ihm diese Prophezeiung. Ich werde heute nicht erläutern, wie es dazu kam, denn das habe ich bereits in vielen Freitagsansprachen gemacht. Und jedes Jahr wird in der Jamaat die Prophezeiung von Muslim Maud als Versammlung gefeiert, die in Form von Jalsa Muslim Maud stattfindet. Und Gelehrte reden über diese Dinge ausführlich und die Jamaat kennt die Erläuterungen und auch dieses Jahr wird es stattfinden und heutzutage finden diese Versammlungen statt. Ich werde heute in den eigenen Worten von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu über die Prophezeiung zitieren. Alle Aspekte zu beleuchten ist nicht möglich. Es sind nur einige ausgewählte Dinge, die vorgelegt werden. Im Jahre 1944 sagte Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu über den Hintergrund von Muslim Maud, von der Prophezeiung. Er sagte, vor genau 58 Jahren, am 20. Februar 1886, das ist eine Rede aus Hoshiarpur, also Muslim Maud sagt, hier in Hoshiarpur, in diesem Hause, das vor mir steht, in einem Hause, welches damals als Tawila galt, also das kein Haus zum Wohnen war, sondern ein zusätzliches Gebäude war, in welchem zufällig hin und wieder ein Gast hauste oder er dort sein Lager hatte oder vielleicht auch Tiere dort untergebracht waren. Eine unbekannte Person aus Qadian
der nicht einmal in Qadian bekannt war, sieht die Feindschaft der Leute gegen den Islam und gegen den Stifter des Islam und betet in Einsamkeit und wendet sich Gott zu und möchte ein Zeichen von ihm erfahren und bleibt 40 Tage von den Menschen fern und betet. Nach den Gebeten von 40 Tagen zeigte ihm Gott ein Zeichen. Und dieses Zeichen beinhaltete, dass Gott sagte, ich werde nicht nur diese Versprechen erfüllen, sondern deinen Namen bis ans Ende der Welt weitertragen. Und ich prophezeie dir sogar, dass ich dir einen Sohn geben werde, der einige besondere Eigenschaften haben wird. Er wird den Islam an allen Enden und Ecken der Welt verbreiten. Und er wird ein Zeichen der Gnade und der Segnung sein. Und er wird erfüllt sein von inneren und äußerem Wissen. Und so wird Allah ihm auch ein langes Leben gewähren, bis er in der ganzen Welt berühmt geworden ist. Dann sagt Hazrat Muslim Maud weiter, die Feinde und Gegner der Ahmadiyyat bringen hervor, dass diese Prophezeiung, als sie veröffentlicht wurde, einige Dinge wurden daraus eben vorgetragen. Er sagte, als diese Prophezeiung veröffentlicht wurde in Form einer Flugschrift, gab es einen Sturm von Feindschaft und Gegnerschaft. Und am 22. März 1886 veröffentlichte der verheißene Messias ein weiteres Flugblatt. Die Gegner hatten den Einwand erhoben, wie man einer Prophezeiung Glauben schenken kann und vertrauen kann, weil doch jeder einen Sohn bekommt und dass dies keine große Prophezeiung sei, dass man einen Sohn bekommt. In der Regel haben die Leute Söhne und ihre Geburt wird nicht als ein besonderes Zeichen gefeiert. Und die Leute sagten, wenn auch sie einen Sohn bekommen, dann ist das doch kein Beweis dafür, dass dies Zeichen Gottes ist und dass Gott dadurch ein besonderes Zeichen offenbart hat. Der verheißene Messias beantwortete diesen Einwand am 22. März in der Flugschrift und antwortete, dass dies nicht nur eine Prophezeiung ist, sondern ein himmlisches Zeichen von großartiger Natur ist, welches Gott, der Allmächtige, für unseren heiligen Propheten, den Gnadenreichen, für seine Wahrhaftigkeit zeigen möchte. Und im selben Flugblatt sagte der verheißene Messias al-Islam, durch die Segnungen von Gott und durch seine Gnade und durch die Segnungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Allah meine Gebete erhört und hat prophezeit und vorhergesagt, dass er einen gesegneten Geist schicken wird, dessen Segnungen überall auf der Welt verbreitet werden. Wenn er, also Muslim Maud sagt, wenn er nur die Geburt eines Sohnes prophezeit hätte, wäre dies auch ein Zeichen gewesen, da es Menschen gibt, die keine Kinder haben. Und zum Zweiten, als er bekannt gab, war er über 50 Jahre alt. Und es gibt tausende Menschen, die nach diesem Alter keine Geburt haben und keine Kinder bekommen. Dann gibt es auch Leute, die nur Töchter haben. Und es gibt solche, die zwar Söhne haben, aber diese Kinder bereits früh sterben. Und diese Zweifel waren überall vorhanden und angebracht. Erstens zu prophezeien, dass er einen Sohn bekommen wird, liegt nicht in der Kraft eines Menschen. Doch er, verheißt der Messias, sagte, auch wenn wir glauben, dass dies keine Großartigkeit ist, einen Sohn zu prophezeien, dann besteht die Frage darin, dass ich doch nicht bloß einen Sohn prophezeit habe. Ich habe nicht gesagt, dass das Zeichen darin besteht, dass ich einen Sohn bekommen werde, sondern ich habe gesagt, dass Gott meine Gebete erhört hat und mir einen gesegneten Geist schicken wird,
der बस erfüllt sein wird mit inneren und äußeren Segnungen und diese Erde mit seinen Segnungen erfüllen wird. और अल्लाह ताला ने Das war क्या die Zusammenfassung der Prophezeiung. की बरकतें का Und बयान भी होगा कुछ किस तरह फैली wir werden das nicht erläutern, aber es ist bekannt, wie die Segnungen von Hazrat Muslim Maud sich verbreitet haben. ये इस बात की तरफ तवज्जो दिलाते हुए Also Muslim Maud radiallahu anhu macht darauf aufmerksam, कि बाद लोग एतराज़ करते हैं कि आप मुस्लिम मौत नहीं dass einige Menschen den Einwand erheben, बल्कि dass बाद er nicht der Muslim Maud sei. 300-400 Und साल damals gab es diese Einwände साल बाद मुस्लिम मौत und später, आप फरमाते हैं कि बाद लोग कहते हैं कि मुस्लिम मौत dass der Muslim Maud später, 100 oder 200 Jahre später geboren werden würde. 300-400 Also Muslim Maud sagt, मौजूदा ज़माने में नहीं आ सकते dass einige Menschen sagen, dass der Muslim Maud nach 300 oder 400 Jahren kommen werde आज को देखें und nicht in और diesem उन पर गौर करें Zeitalter. Aber diese Menschen haben keine Gottesfurcht, denn sie sollten die Worte der Prophezeiung किया जाता है beachten. Hazrat Masih Maud al-Islam sagt, शान नुमाई की कोई ताकत es wird in dieser Zeit der Einwand erhoben, dass der Islam कि अगर इस keine Zeichen zeigen würde. दिखाया जाए Und deswegen hat Pandit Lekram auch gesagt, wenn der Islam wahrhaftig ist, dann soll ihm ein Zeichen gezeigt werden. Ebenso haben andere Gegner ऐसा नहीं den Vorwand erhoben, Einwand erhoben, dass es ein Zeichen geben solle. Und der verheißene Messias wandte sich dann Gott zu und sagte, O Allah, zeige uns ein Zeichen, damit diese Menschen die Wahrhaftigkeit des Islam sehen. Und wenn Andaman Muradabadi und diese Gegner, die nach dem Zeichen verlangten, तो खुदा ने आपको ये खबर दी कि wenn diese 300 साल Menschen nach einem Zeichen verlangen und der verheißene Messias dafür betet und Gott ihm sagt, दुनिया में कोई wir werden dir 300 Jahre später ein Zeichen geben oder einen Sohn geben, kann das denn sinnvoll sein? Gibt es eine Person auf der Welt, die das als sinnvoll und als vernünftig bezeichnen kann? भाई मुझे सब Das ist genauso wie ein Mensch, der durstig ist und जवाब ये bei jemandem geht und sagt, ich bin sehr durstig, gib mir Wasser. Und der Mensch antwortet, साल के आखिर तक एक seien Sie unbesorgt, ich habe और अगले साल आपको शरबत in den USA einen Brief geschrieben भी ऐसी बात und diesen werden Sie nächstes Jahr bekommen und nächstes Jahr werden Sie ein schönes Getränk bekommen. Nicht einmal ein dummer Mensch kann so etwas für vernünftig halten und Gott zusprechen. हिंदू ये कह रहे हैं Pandit Lekram, इस्लाम के मुतालिक ये Munshi Andaman, का खुदा Muradabadi und andere Hindus sagten, dass sie ein Zeichen brauchen und dass jener Gott kein Gott sein kann, der dieses Zeichen gibt. Wenn das, अल्लाह ताला के हुजूर झुकते हैं sie sagen, wenn du wahrhaftig bist, dann zeige uns ein Zeichen. Und der verheißene Messias betet zu Gott und sagt, O Allah, ich bete zu dir, gib mir ein Zeichen der Segnungen und der Gnade, gib mir ein Zeichen der Kraft und der Majestät. जनता मौजूद होते Das heißt, dieses Zeichen muss also sehr bald erscheinen, wo diese Menschen noch leben, die dieses Zeichen, nach diesem Zeichen verlangt haben. Genauso war es im Jahre 1889, wurde ich geboren und diese Menschen lebten damals, als ich geboren wurde, die nach diesem Zeichen verlangten. Und ich wuchs auf und die Zeichen Gottes offenbarten sich immer weiter. कि किस तरह ये हज़रत मसीह मौला इस्लाम की पेशगोई मुस्लिम Über einen Traum sagte Muslim Maud, wie diese Prophezeiung von Muslim Maud कि मैं erfüllt wurde. करता हूँ जो हज़रत मसीह मौद Also Muslim Maud sagt, पेशगोई के साथ मेरी रोया को है एक रोया आपने देखी ich möchte jene Analogien रोया में मैंने aufzeigen, die mein Traum mit dieser Prophezeiung des weißen Messias al-Islam hat. Also Muslim Maud sagt, ich sah im Traum, dass ich spreche, आज का मेरी जुबान Anal Masihul Maudu मेरे लिए इस कदर उजूद Masilo wa Khalifato. में तो हो ही Diese Worte waren auf meiner Zunge und das war wie ein Wunder für mich, बाद में भी denn es kann के करीब था इस तहलके से मैं जाग उठता मेरे मुंह
Auch im Traum verspürte ich, dass das ein Wunder war und ich wunderte mich, welche Worte denn aus meiner Zunge kamen. Und später sagten mir einige Freunde, dass der verheißene Messias selbst gesagt hat, dass dieser Mensch ein Mensch mit der messianischen Seele sein wird. Und ich las in diesem Flugblatt, aber als ich die Khutbah las, hatte ich nicht dieses Flugblatt im Kopf. Und am zweiten Tag der Khutbah lenkte Sayyid Sarwar Shah Sahib meine Aufmerksamkeit dahingehend, dass der verheißene Messias al-Islam diese Worte in seiner Flugschrift geschrieben hat, dass dieser Muslim auf die Welt kommen wird und Kraft seines messianischen Geistes viele Seelen reinigen wird. Das heißt, auch hier wurde das Wort Messias verwendet. Zum Zweiten sah ich im Traum, dass ich Götzen kaputt mache. Auch das ist ein Zeichen auf die Prophezeiung des verheißenen Messias al-Islam, nämlich, dass er aufgrund der Segnung der heiligen Kraft viele Menschen reinigen wird von ihren Krankheiten. Der Geist der Wahrhaftigkeit bedeutet die Existenz und das Wesen Gottes, denn alles andere sind Widerspiegelungen seiner Existenz. Ruhul Haq bedeutet also die Seele der Einheit Gottes, durch dessen viele Menschen gereinigt werden von ihren Krankheiten. Drittens sah ich im Traum, dass ich laufe und renne. Und Muslim sagt, ich zitierte dies in meiner Khutbah und sagte, dass ich sah, dass ich laufe und die Erde unter meinem Boden versammelt wird. Und in der Prophezeiung von Muslim heißt es, er wird schnell wachsen und sehr schnell gedeihen. Genauso sah ich im Traum, dass ich einige fremden Länder besucht habe und ich dort meine Arbeit nicht niedergelegt habe, sondern ich noch mehr machen möchte und beabsichtige, noch mehr zu tun. Genauso wie ich sagte, oh Abdul Shakur, nun werde ich weitergehen. Und wenn ich von dieser Reise zurückkehre, werde ich fragen, ob du die Einheit Gottes etabliert hast und den Götzendienst ausgelöscht hast und die Lehre des verheißenen Messias in die Herzen eingepflanzt hast. Auf den verheißenen Messias hat Gott diese Worte prophezeit, die auch dies beinhalten, nämlich, dass er auf der Welt Berühmtheit und Ruhm erlangen wird, nämlich, dass er auf der ganzen Welt auch seine Besuche machen wird. Und es heißt, dass er mit inneren und äußerem Wissen bereichert sein wird. Und ich sah im Traum, dass ich sage, ich bin jener, der das Wissen des Islam und das Wissen der arabischen Sprache und jegliches Wissen mit der Muttermilch bekommen habe. Und dann sah ich im Traum, gemäß den Worten des verheißenen Messias, dass ich durch meine Zunge Gott spricht. Und dann kommt der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, und auch er spricht durch meine Zunge. Dann kommt der verheißene Messias, al-Islam, und auch er spricht durch meine Zunge. Das ist eine Manifestation Gottes gewesen, eine wundersame, die auch in der Prophezeiung enthalten ist. Das ist auch ebenfalls eine Analogie zwischen dem Traum und der Prophezeiung. Dann hieß es weiter, er wird Besitzer von Gewalt und Majestät sein. Und ich sah im Traum, dass ich jemanden in einem Land als Führer bestimme und wie ein König sage, wie ein König zu seinen Untertanen sagt, oh Abdul Shakur, du bist verantwortlich dafür, dass dein Land die Einheit Gottes akzeptieren wird und den Götzendienst vernichten wird und der Lehre des heiligen Propheten und des weißen Messias folgen wird. Und ihre Aussagen beachten wird. Das können nur Worte
des Gebieters sein, die ich sprach. Und in der Prophezeiung heißt es, wir werden unsere Seele in ihm einhauchen. Das ist ein Anzeichen dafür, dass der Muslim Worte Gottes erhalten wird und empfangen wird. Und ich sah im Traum, dass nicht ich spreche, sondern dass Gott durch Offenbarung meine Zunge sprechen lässt. Das ist also die Erfüllung dieser Prophezeiung im Traum, dass wir unsere Seele in ihm einhauchen werden. Dann spricht auch ein weiteres Ereignis im Traum dafür, für diese Analogie, dass ich im Traum denke, dass jeder Schritt, den ich tue, dass ich diesen gemäß irgendeiner Prophezeiung tue. Und dass die Reisen, die ich tun werde nun, dass dies dafür die Prophezeiung von Muslim Maud sein werden. Und mein Leben wird ein Abbild dessen sein. Und Muslim Maud sagt, dass in der ersten Prophezeiung noch nicht gesagt wurde, wer dieser Muslim Maud sein wird. Und ich sah im Traum, was ich machen werde, und das sind die Analogien. Dass zwischen dem Traum und dem Ilham, der Offenbarung, die Gott immer zu zeigen pflegt, und das ist ein Zeichen, ein himmlisches Zeichen und der Analogie, die ich im Traum sah und die der verheißene Messias prophezeit hatte. In der Ansprache der Majlis Shura von 1936, in der auch viele Gefährten und Tabe'in vorhanden waren, sagte, also Muslim und Tabe'in sind Menschen, die die Gefährten erlebt haben, und Gefährten sind die Sahaba, die Gefährten des verheißenen Messias. Also Muslim sagt, das ist 8 Jahre vor der Bekanntgabe des Erde Muslim ist. 8 Jahre davor sagte in dieser Majlis Shura: Heute geht es nicht in der Jamaat nur um das Khilafat, sondern es geht um 2 weitere Fragen, nämlich einmal die Nähe zu der Ära des Prophetentums und zum Zweiten das verheißene Khilafat. Und nicht jeder Anhänger eines jeden Kalifen kann diese beiden Dinge bekommen. Ich habe das bereits in einer der letzten Freitagsansprachen auch gesagt. Und der Muslim sagt, 100 oder 200 Jahre nach uns werden die Menschen nicht diese Dinge besitzen, also die Nähe zum verheißenen Messias. Selbst die Khulafa werden von unseren Zitaten Rechtleitung finden. Sie werden sogar eure Zitate und eure Taten und eure Anweisungen anführen. Die Sahaba, die Gefährten von den Gefährten. Also Muslim sagt, sie werden Khulafa sein, aber sie werden sagen, dass jener und dieser in dem Khilafat das gesagt hat. Deswegen sollt ihr dies befolgen, denn das ist nicht nur eine Frage des Khilafat, sondern es ist eine Frage des Glaubens und der Theologie. Und das ist nicht nur eine Frage des Khilafats, sondern es ist eine Frage des Khilafats, des versprochenen Khilafats. Ein Khilafat besteht darin, dass Gott einen Kalifen auswählt und ihn akzeptiert. Aber das ist nicht über sein eigenes Khilafat, sagt der Muslim, das ist nicht vergleichbar mit einem solchen Khilafat. Ich bin nicht Kalif, weil nach dem Tod von Hazrat Khalif al-Masih, weil die Jamaat Ahmadiyya mich gewählt hat, sondern ich bin Khalifa, weil ich sogar vor der Khilafat von Hazrat Khalif al-Masih, weil durch den verheißenen Messias mir gegenüber gesagt wurde, dass ich ein Kalif sein wird. Das heißt, ich bin nicht nur ein Kalif, sondern ein verheißener Kalif, ein von Gott verheißener Kalif. Ich bin zwar kein Prophet, aber meine Stimme ist die Stimme Gottes, denn der verheißene Messias hatte dies prophezeit, quasi dieses Khilafat quasi
ist etwas, das Khilafat von Hazrat Muslim Maud sagt, Hazrat Muslim Maud ist ein Khilafat, das zwischen Prophetentum und Kalifat steht. Und das ist eine, Muslim Maud sagt, die Jamaat muss dies verstehen und dies nicht verloren gehen lassen. Genauso wie nicht Propheten jeden Tag kommen können, genauso ist es wichtig zu verstehen, dass verheißene Kalifen nicht jeden Tag kommen können. Und wir sehen nicht tagtäglich, dass ein Gesandter eine solche Prophezeiung macht. Jemand, der sagt, dass vor 30 Jahren der Gesandte Gottes gesagt hat, dass dies passieren wird, ein solcher Mensch kann, ein Mensch, der sich auf 30 Jahre davor bezieht, ist viel näher daran als ein Mensch, der sich 200 Jahre danach davor bezieht. Und das ist der Unterschied zwischen der Nähe und der Ferne. Und Muslim Maud sagt, dass deswegen auch in der Zukunft die Khulafa selbst auf uns sich beziehen werden. Und also Muslim Maud sagt darüber, warum er nicht bekannt gibt, dass er der Muslim Maud ist. Bis 1944 hat er es nicht bekannt gegeben. Also Muslim Maud sagt, die Leute haben versucht, dass ich dies bekannt geben soll, dass ich der Muslim Maud bin. Aber ich finde keinen Sinn darin, das bekannt zu geben. Die Gegner sagen, dass ihre Anhänger sie als Muslim Maud bezeichnen, aber sie selbst sagen dies nicht. Ich antworte darauf, ich brauche diesen Anspruch nicht, denn wenn ich Muslim Maud bin, dann brauche ich dies nicht bekannt zu geben oder einen Anspruch zu erheben, denn dadurch wird sich nichts ändern. Denn mein Glaube besteht darin, dass man nicht einen Anspruch erheben muss, wenn man kein Prophet ist. Das heißt, wenn man kein Prophet ist und auch ein Mujaddid ist, er ist auch kein Prophet, dann braucht man diesen Anspruch nicht. Und das Muslim Maud sagt, einen solchen Anspruch brauche ich nicht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte über die Eisenbahn vorhergesagt, dass sie kommen wird. Aber muss die Eisenbahn denn selbst bekannt geben, dass sie ein prophezeites Zeichen ist? Muss der Dajjal bekannt geben, dass er prophezeit wurde? Ja, ein Mamur, ein Gesandter Gottes, muss diesen Anspruch erheben. Aber jemand, der kein Gesandter ist, es mag sein, dass er nicht einmal weiß, dass diese Prophezeiung für ihn in Erfüllung ging. Und der verheißene Messias al-Islam hatte eine Liste der Reformer veröffentlicht, aber viele dieser Reformer hatten nicht einmal bekannt gegeben, dass sie Reformer waren, dass sie Mujaddidin waren. Und selbst der verheißene Messias hat über Aurangzeb gesagt, dass er wahrscheinlich ein Reformer war, aber niemals bekannt gegeben hat, weil ein Nicht-Gesandter dies nicht bekannt geben muss, sondern nur ein Prophet muss bekannt geben, dass er ein Prophet ist. Wenn ein Mensch, der kein Prophet ist, man sollte schauen, was er tut, welche Werke er hat, und diese Werke sprechen für seine Arbeit. Wenn Umar bin Abdulaziz selbst nicht bekannt gibt, dass er ein Reformer ist, hätten wir sagen können, dass er ein Reformer seiner Zeit war, denn für einen Reformer ist es nicht notwendig, dass er einen Anspruch erhebt. Ein Anspruch muss nur solch ein Reformer erheben, der auch ein Gesandter ist, ein Mamur, ein von Gott geschickter ist. Aber solche Menschen, die keine Gesandte sind, die aber den Islam wieder aufleben lassen, auch wenn sie nicht wissen, steht darin, den Islam wieder zu beleben und den Islam wieder aufrecht zu bringen. Wenn er dies tut, ist er ein Reformer. Aber ein von Gott bestimmter Reformer kann nur ein solcher Mensch sein, der den Anspruch dazu erhebt. Deswegen sagt das Muslim Maud, bedarf es von meiner Seite keinen Anspruch und wir müssen uns nicht sorgen um die Worte der Feinde. Und wenn er auf den Wegen Allahs wandelt, dann wird er ein ehrenwerter Mensch sein. Doch wenn er lügt und auch seinen falschen Anspruch versucht zu beweisen
Und auch wenn er erfolgreich darin ist, indem er andere dazu verleitet, an ihn zu glauben, kann er niemals Ehre auf dem Hof Allahs erlangen. Und auch wenn er oberflächlich gesehen als ehrenwert gilt, wird er vieles verlieren und eines Tages wird er erniedrigt werden. 1944 में जब आपने ये दावा किया मुस्लिम मौद होने का ऐलान किया आपने फरमाया हमारी जमात के दोस्तों ने ये Als der Muslimmord im Jahre 1944 bekannt gab, dass er Muslimmord ist, किया कि मैं उनका अपने आप को मिस्ताक ज़ाहिर करूं जैसे कि पहले जिक्र हो चुका है मगर मैंने उन्हें हमेशा यही कहा sagte er, dass viele Menschen को आप ज़ाहिर करते हैं अगर ये पेशगोई mir sagen, dass ich den Anspruch erheben soll, aber ich इन पेशगोई sagte immer wieder, dass मुतल्लिक नहीं die Zeit selber Zeugnis davon ablegen wird, wenn diese Prophezeiung für mich ist. Und wenn diese Prophezeiung nicht für mich ist, dann wird dies auch bekannt werden, dass ich das nicht bin und ich brauche es nicht explizit zu sagen in beiden Situationen. Und wenn diese Prophezeiung nicht für mich ist, warum soll ich mich als sündiger Mensch verhalten und dies sagen? Und wenn das für mich ist und wenn ich der Muslimmord bin, dann wird das zu gegebener Zeit kommen. Genauso wie es in den Worten Allahs gesagt wurde, dass wer der Muslimmord ist. Und die Welt fragte dies sehr oft und eine lange Zeit verging. Und der verheißene Messias al-Islam hatte gesagt, dass dies etwas dauern würde. Zum Beispiel über Hazrat Jakob hatten die Brüder Josefs gesagt, dass du über Josef so lange sprechen wirst, bis du stirbst oder bis du fast beim Sterben liegen wirst. Und auch dies wurde dem verheißenen Messias al-Islam prophezeit und ebenso, dass er den Duft von Josef riecht. Das heißt, dass diese Prophezeiung nach einer gewissen Zeit in Erfüllung gehen wird. Und also Muslim auch sagt, auch wenn ich bis zum Tode nicht erfahren würde, dass ich der Muslim bin und die Ereignisse dies selbst offenbaren, dass diese Prophezeiung durch mich in Erfüllung ging, dass ich der Muslim bin, dann wird dies kein Problem sein, sondern wenn ich eine Vision dazu bekomme oder eine Offenbarung bekomme, ist das ein Zusatz. Wenn aber Allah selbst dies prophezeit und offenbart und mir auch das Wissen gibt, dass die Prophezeiung von Muslim Maud für mich in Erfüllung ging, dann sage ich dies. Und ich habe alle diese Prophezeiungen mir noch einmal angeschaut, damit ich schaue, was die Wirklichkeit dessen ist und was Allah davon in Erfüllung gehen lassen hat. Die Freunde unserer Jamaat möchten, dass ich diesen Anspruch erhebe. Deswegen habe ich niemals diese Prophezeiungen gelesen, weil ich mich fürchtete, damit nicht ein falscher Gedanke kommt. Aber heute habe ich zum ersten Mal alle diese Prophezeiungen gelesen. Und nach dem Lesen und Lektüre dieser Prophezeiung kann ich mit Überzeugung und Gottesfurcht sagen, dass Gott diese Prophezeiung durch mich erfüllt hat. Also zunächst war es so, dass der Muslim auch sagte, dass es nicht ihm bedarf, dass er diesen Anspruch erhebt. Aber dann kam auch die Zeit, als Allah dies ihm offenbarte und ganz deutlich sagte, dass du der Muslim bist. Deswegen gab er dies bekannt und dort, nachdem Gott ihm dies erlaubte, sagte er ganz offen und sagte, ich sage klar und deutlich und schwöre bei Allah, dass ich der Muslim bin und dass ich die Erfüllung dieser Prophezeiung bin. Und Gott hat mich zu der Manifestation dieser Offenbarung gemacht, die der verheißene Messias al-Islam über einen kommenden verheißenen Reformer gemacht hat. Und jemand, der denkt, dass ich lüge oder dass ich betrüge, er soll kommen und soll ein Gebetsduell gegen mich machen oder vor Gott schwören, dass Gott ihm gesagt hat, dass ich lüge. Dann wird Allah selbst sein himmlisches Zeichen zeigen und eine Entscheidung herbeiführen, wer ein Lügner ist und wer die Wahrheit sagt.
über einige Teile der Prophezeiung, ich werde einige Teile der Prophezeiungen vortragen. Zum Beispiel hieß es in der Prophezeiung, dass er erfüllt sein wird mit verborgenem und offenem Wissen. Das offene Wissen hat also Muslim Maud an einer Stelle kurz erläutert und gesagt, einen Aspekt davon beleuchtet und gesagt, dass er nicht weltliches Wissen lernen wird, sondern dass Allah ihm selbst dies beibringen wird. Das heißt, hier wurde nicht gesagt, dass er ein Fachexperte von offenem Wissen sein wird, sondern dass er erfüllt sein wird von offenem Wissen. Das heißt also, dass eine Macht, eine göttliche Macht ihm dieses Wissen lehren würde. Nicht durch seine eigene Anstrengung wird er dies tun. Hier ist mit dem offenen Wissen nicht die Mathematik oder die Naturwissenschaft gemeint, sondern hier zeigt, dass Gott ihn erfüllen wird. Das heißt, Gott wird ihm beibringen, dass Gott sein Lehrer sein wird. Und Gott ist nicht jemand, der Mathematik oder Geografie oder Naturwissenschaft beibringt, sondern er bringt den Glauben und den Koran bei. Das heißt, dies bedeutet also, dass Gott ihm das Wissen des Koran und der Religion geben wird und Gott selbst sein Lehrer sein wird. Also muss man sagen, wie lernte ich denn? Das ist ein Beweis dafür, dass menschliche Hand niemals einen Anteil an meiner Bildung hatte. Meine Lehrer leben heute noch, einige leben und einige sind gestorben. Und die größte Güte, wie es mir der erste Kalif in Bezug auf meine Bildung, dann sagt also Muslim Maud, Gott hat mich durch seinen Engel Dinge beigebracht und ich kann dieses Wissen öffnen wie ein Schlüssel, den ich besitze. Und ich habe den Schlüssel zum Koran und es gibt keinen Gelehrten, der vor mir kommen könnte und ich ihm nicht die Überlegenheit des Heiligen Koran zeigen kann. Also Muslim war dabei, die Rede in Lahore zu halten und sagte, dies in Lahore, hier haben wir eine Universität, viele Colleges und viele Experten von Wissen. Ich sage allen, irgendein Wissenschaftler, ein Professor soll vor mir kommen, irgendein Wissenschaftler soll vor mir kommen und er soll durch sein Wissen den Heiligen Koran angreifen. Ich kann ihm durch die Gnade von Allah eine Antwort geben, dass die Welt sehen wird, dass seine Einwände alle behoben sind. Und ich erhebe den Anspruch, dass ich diese Antwort mit der Hilfe Allahs tun werde und dass ich durch den Heiligen Koran dies tun werde und ihm und seine Argumente widerlegen werde. Also der Muslim hatte einen Artikel geschrieben darüber, was die Ahmadiyyat ist. Darin sagt also Muslim Maud, dass er selbst von den Engeln viel Wissen erlangt hat und er so viele Erklärungen der Surah Fatiha bekommen hat, dass dies eine Unendlichkeit darstellt. Und also Muslim Maud sagt, kein Mensch kann in seinem Buch etwas schreiben, was ich geschrieben habe. Durch die Gnade von Allah habe ich allein in der Surah Fatiha mehr Erklärungen gegeben und geschrieben, als jemand über den ganzen Koran schreiben kann. Und keiner hat meinen Anspruch und keiner hat meine Herausforderung angenommen. Ich kann die Zeichen der Scharia und die Notwendigkeit für die Menschheit, Dua, Paradies und Hölle, jenseits Notwendigkeit des Prophetentums, die Zeichen der Scharia und die Notwendigkeit für die Menschheit. All diese Themen kann ich anhand der Surah Fatiha erläutern. Und andere Bücher können auch hunderte Seiten beinhalten, aber können dieses Licht nicht verbreiten. Dann sagt der Muslim anhu,
Nachdem mir das Amt des Kalifen gegeben wurde, hat Allah mich erfüllt mit dem koranischen Wissen, dass bis zum Tage des jüngsten Gerichts die Ummat Muslima dazu verpflichtet ist und nichts anderes kann, als meine Bücher zu lesen, um Licht aus dem Koran zu bekommen. Was die Frage nach dem Prophetentum, nach dem Kufr, nach dem Kalifat, nach den Wundern des Korans, die islamische Ökonomie, die islamische Politik, die islamische Wirtschaft. Niemand kann darüber in den 1300 Jahren etwas schreiben, aber mir hat Allah diese Kraft gegeben. Und Allah hat durch mich diese Themen erläutert und die Perlen des Koran verbreitet, die heute sowohl Freunde als auch Feinde kopieren. Jeder kann mich beleidigen oder tun, was er will und sagen, was er will. Jeder, der den Koran verbreiten will und das Licht des Koran verbreiten will, muss sich mir anschließen. Egal, ob dies die Lahoris sind oder die Misri. Wenn ihre Kinder den Glauben verbreiten wollen, dann werden sie gezwungen sein, meine Bücher zu lesen und daraus Nutzen zu ziehen. Und ich kann mit Stolz sagen, ich kann ohne stolz zu sein, kann ich sagen, dass ich mehr schreiben kann als alle Khulafa und nur durch mich und meine Bücher dieses Licht verbreitet wird und die Menschen werden sagen, zu jenen Menschen, die das Licht des Koran verbreiten wollen, oh ihr Unwissenden, ihr habt doch von ihm geschöpft und sein Wissen genommen und das präsentiert. Da Muslim Maud sagt in einer Khutbah, dass er einen Lehrer hatte. Er sagt weiter, dass er im Jahre 1907, also Muslim Maud, er nahm an dem Dars von Muslim Maud teil. Das ist die Zusammenfassung dessen, dass der Lehrer nur an dem Dars von Muslim Maud teilnahm und sonst nirgendwo. Dann sagt also Muslim Maud, im Jahre 1907 hielt ich eine öffentliche Rede auf der Jalsa Salana. Hazrat Khalifatul Masih Awwal war auch anwesend und ich las das zweite Ruku der Surah Luqman vor und las die Exegese vor und mein Zustand war, als ich aufstand, ich hatte noch nie davor eine Rede öffentlich gehalten und ich war nur 18 Jahre alt und auch Hazrat Khalifatul Masih Awwal war dort anwesend und auch die Mitglieder der Anjuman waren anwesend und viele weitere Freunde. Deswegen war es so, als ob ein Schatten vor meinem Auge fällt und ich keinen sah, wer vor mir saß und wer nicht. Ich hielt eine halbe Stunde oder eine Dreiviertelstunde die Rede. Als ich die Rede beendete, weiß ich, dass Hazrat Khalifatul Masih Awwal aufstand und sagte, Mia, ich gratuliere dir, du hast eine großartige Rede gehalten. Und ich sage dies nicht, um dich zufriedenzustellen, sondern ich sage dies aus Überzeugung, dass ich sehr viel gelesen habe und große Tafasil gelesen habe. Aber auch heute habe ich durch deine Rede einige Dinge aus dem Heiligen Koran verstanden, die ich davor in keiner Exegese gelesen habe und die ich zuvor nicht wusste. Das war eine besondere Segnung von Allah. Also Muslim Maud sagt, das war eine besondere Segnung von Allah, denn ich war weder belesen, noch hatte ich die Möglichkeit gehabt, sehr großartig über den Koran nachzudenken. Trotzdem hatte Allah durch meine Zunge solche Dinge offenbart und solche Weisheiten offenbart, die vorher nie vorhanden waren. Er wird mit verborgenem Wissen erfüllt sein. Darüber sagte also Muslim Maud, das erste waren das offene Wissen. Das zweite ist das verborgene Wissen. Das heißt, das Wissen, das nur von Gott kommt und das Wissen des Ungesehenen. Er gibt dieses Wissen einem Menschen, dem er eine besondere Aufgabe gegeben hat, damit diese Menschen als Gottesmenschen erkannt werden und ihren Glauben stärken können. Auch in diesem Aspekt hat Allah mich gesegnet. Und es gibt hunderte Träume und Offenbarungen, die das Ghaib, das Ungesehene betreffen. Also Muslim auch sagt, selbst im Leben vom verheißenen Messias, als nicht einmal die Frage nach dem Khilafat bestand, hatte ich die Offenbarung erhalten, das ist ein Vers aus dem Heiligen Koran, nämlich solche Menschen, die an dir glauben werden und sie werden überlegen sein über jene,
bis zum Tage des jüngsten Gerichts, die deine Gegner sein werden. Diese Offenbarung las ich dem verheißenen Messias vor und er schrieb diese Offenbarung auf. Das ist eine Offenbarung, die auch Allah Jesus gab, in etwas abgewandelter Form. Das heißt, ich werde deine Gläubigen bis zum Tage des jüngsten Gerichts über deine Feinde Überhand gewähren. Aber mir wurde ein anderes Wort offenbart, eine etwas andere Offenbarung, die viel großartiger ist. Das heißt, ich schwöre bei mir, sagt Gott, dass ich deine Anhänger bis zum Tage des jüngsten Gerichts Oberhand gewähren werde über andere. Und er sagt, ich las diese Prophezeiung, diese Offenbarung dem verheißenen Messias vor und er schrieb sie sich auf. Und Muslim sagt, ich habe diese Offenbarung meinen Freunden erzählt und schaut, wie die Gegnerschaft wuchs. Die Nicht-Mubayin verließen mich, weil sie sagten, dass das ein Kind ist, der die Jamaat zerstören wird, aber ihre Propaganda brachte nichts. Und ich war so unwissend darüber, dass ich nach dem Namaz Fajr, dass ich eben für das Namaz wartete und von der Moschee Stimmen hörte, als ob sie streiten würden. Eine Stimme, die ich erkannte, war von Sheikh Rahmatullah Sahib und ich hörte ihn mit Eifer sagen, dass man Taqwa und Gottesfurcht haben sollte. Man möchte ein Kind ernennen und die Jamaat zerstören. Also Muslim sagt, ich war so unwissend, dass ich nicht einmal wusste, welches Kind er meint, über den er das sagt. Ich ging raus und er sagte, ich fragte Sheikh Yaqub Ali Sahib, heute gab es einen Streit in der Moschee, was war los? Und was hat Sheikh Rahmatullah Sahib gesagt, dass für ein Kind dieser Unfrieden gestiftet wird? Was ist das für ein Kind, über das Sheikh Sahib dies gesagt hat? Sheikh Yaqub Sahib lachte und sagte, du bist das Kind. Wer sonst? Das heißt, wie ein Blinder und jemand, der sehen kann, saßen beim Essen und derjenige, der nicht sehen konnte, sagte, dass ich nicht sehen kann und dieser Mensch, der sehen kann, der isst bestimmt mehr als ich. Und ich muss schneller essen. Er aß schneller. Und dann sagte er, der hat es bestimmt beobachtet und wird das Essen fertig machen. Und er erhöhte seine Geschwindigkeit und aß mit beiden Händen. Und dann sagte er, das hat er bestimmt auch gesehen. Er isst jetzt bestimmt auch mit beiden Händen. Wie kann ich noch mehr essen? Und er fing an, mit der einen Hand zu essen, mit der anderen das Reis einzupacken. Dann sagte er, auch das hat er bestimmt gesehen und versucht, mich nachzuahmen. Er nahm das Ganze, er nahm die gesamte Schüssel und sagte, das gehört jetzt alles mir. Und der zweite Mensch saß nur da und hatte kein einziges, nichts genommen zu sich und nichts gegessen und sah nur zu, was dieser Blinde macht. Und der Muslim sagt, genauso verhält es sich mit mir und den anderen. Ich beobachte diese blinden Menschen, die über mich diese Dinge nachdenken und sagen, dass ich dies oder das mache und ich nicht mal wusste, was los ist. Und ich hatte nur Vertrauen auf Gott und machte nichts, außer Gott zu vertrauen. Und ich wusste nicht, was passiert und was los war und dachte sogar, dass es ein anderes Kind ist, über das es geht. Aber obwohl diese Menschen viel Einfluss hatten und die Jamaat sehr stark beeinflussten, ließ Allah ihre Propaganda wirkungslos und gab mir den Sieg. Dann sagt Muslim Maud über die Prophezeiung, dass er aus 3 4 machen wird. Also Muslim Maud sagt, es ist falsch zu sagen, dass ich dies nicht getan habe. Durch die Gnade von Allah habe ich in vielerlei Hinsicht aus 3 4 gemacht. Erstens, vor mir war Mirza Sultan Ahmed Sahib, Mirza Fazal Ahmed Sahib und Bashir Awal geboren und ich war der 4. Erstens. Und zweitens, nach mir gab es 3 Söhne des verheißenen Messias al-Islam und ich machte aus 3 4.
das heißt Mirza Mubarak Ahmad, Mirza Sharif Ahmad und Mirza Bashir Ahmad. Und der vierte war ich. Und drittens habe ich aus 3 und 4 gemacht, indem, weil die Kinder, die übrig blieben und lebten, wir 3, ich, Mirza Bashir Ahmad Sahib und Mirza Sharif Ahmad Sahib, also an den verheißenen Messias al-Islam glaubten und so zu seiner spirituellen Nachfolgerschaft wurden. Mirza Sultan Ahmad Sahib war nicht seine spirituelle Nachkommenschaft, weil er zwar an den ersten Kalifen glaubte, aber er nicht zum Ahmadi wurde. Aber aus einem Traum konnte man erfahren, dass Allah für ihn auch Richtleitung bestimmt hat. Aber der verheißene Messias al-Islam und auch zur Zeit des ersten Kalifen machte er das Bad nicht. Aber als meine Zeit begann, hat Allah solche Mittel geschaffen, dass er durch mich in die Ahmadiyyat kam. Und so erfüllte sich auch diese Prophezeiung, dass ein Sohn des verheißenen Messias al-Islam an meiner Hand das Bad ablegte, obwohl er mein großer Bruder war, mein älterer Bruder war. Und für einen älteren Bruder ist es extrem schwer, an der Hand seines jüngeren Bruders Bad zu machen. Und er sagte, dass ich das Bad nicht machte, eine Zeit lang, sondern weil ich das Bad des verheißenen Messias und des ersten Kalifen machen sollte. Warum? An der Hand meines jüngeren Bruders. Aber er sagt dann, dass ich zu mir sagte, dass Mirza Sultan sagte, du musst aus diesem Getränk schöpfen und dies trinken. Und er legte das Bad an meine Hand ab. Und ich machte aus 3 und 4. Denn wir waren 3 spirituelle Söhne des verheißenen Messias und wurden zu 4. Und auch so machte ich aus 3 und 4, indem ich im 4. Jahr der Prophezeiung geboren wurde. Der verheißene Messias al-Islam hatte dies im Jahr 1886 prophezeit. Und auch deswegen machte ich aus 3 und 4, indem ich nach 4 Jahren geboren wurde. Denn der verheißene Messias al-Islam hatte dies 1886 prophezeit und 1889, 1886, 87, 88 und das 4. Jahr begann im Jahre 1889. Also habe ich von 3 Jahren das 4. eingeleitet, also im 4. Jahr nach der Prophezeiung geboren wurde. Genauso geschah es. Und dementsprechend wurde ich geboren. Dann heißt es, er wird die Herrlichkeit Gottes verkörpern. Die 5. Botschaft war also, dass er die Herrlichkeit Gottes verkörpern wird. Auch diese Prophezeiung ging in Erfüllung durch mich, nämlich indem ich, sagte also Muslim zum Kalifen wurde, begann der Erste Weltkrieg und ein majestätischer Krieg begann und jetzt läuft der Zweite Weltkrieg. Und ihr könnt vielleicht sagen, dass jeder dies für sich beanspruchen kann, dass die Kriege für ihn eine Wahrhaftigkeit darstellen, aber meine Antwort lautet, dass diese Hunderttausenden Menschen, die heute geboren sind, wenn ihnen diese Prophezeiung gegeben wurde, dann sollen sie hervorkommen. Er wird sehr schnell wachsen. Als ich zum Kalifen wurde, hatten wir nur 14 Anna in unserer unseren Schatz in den Finanzen, und ich schrieb meinen ersten Artikel, der hieß, wer ist es, der die göttlichen Absichten hindern kann? Wir hatten kein Geld, dies zu veröffentlichen. Unser Nanajan, unser Opa, hatte etwas Geld für die Moschee gesammelt und er gab mir 200 Rupien, um diese Flugschrift zu veröffentlichen. Und er sagte, wenn das Geld reinkommt, wird dies wieder gefüllt werden. Und man nahm dies als Kredit. Und die größten Mitglieder der Jamaat waren gegen mich. Und der Schatz war leer und nur 14 Anna waren vorhanden.
14 Anna bedeutet, dass nicht einmal eine Rupie vorhanden war. Nicht einmal eine ganze Rupie war vorhanden, sondern 87, 88 besser. Und die Anjuman war gegen mich und wir mussten ihr Geld schulden. Der Sekretär der Anjuman war gegen mich. Der Schuldirektor war gegen mich von der Madrasa. Und ich schrieb diese Worte in dieser Flugschrift. Gott möchte, dass durch meine Hand die Jamaat Einheit erlangt und keiner kann diesen Willen Gottes aufhalten. Schauen Sie nicht, dass Sie nur zwei Wege haben. Entweder können Sie ein Bett an meiner Hand ablegen oder und so zur Einheit werden, oder Sie bleiben hinter Ihren niederen Trieben. Das, was geschehen ist, ist geschehen, aber es besteht kein Zweifel darin, dass nur durch eine Art und Weise die Jamaat zur Einheit kommen kann, nämlich, dass man das Treugelübde an der Hand dessen ablegt, den Gott zum Kalifen gemacht hat, sonst wird jeder, der gegen ihn läuft, Unfrieden stiften. Dann sagt also Muslim Anhu, wenn die ganze Welt mich akzeptieren würde, dann kann mein Khilafat nicht größer werden, noch kann mein Khilafat kleiner werden, wenn alle mich von mir weggehen, da ich der Kalif Gottes bin. Gesegnet ist jener, der die Worte Gottes annimmt. Gott hat mir eine große Last gegeben und wenn seine Hilfe nicht bei mir wäre, könnte ich nichts machen. Aber ich glaube fest an jenes reine Wesen, dass er mir helfen wird. Und es gab sehr viel Feindschaft, sowohl religiös als auch politisch, sowohl von innen als auch von außen. Aber Gott gab mir die Kraft, dass ich die Jamaat noch mehr fortschreiten ließ. Er wird Gefangene befreien. Das war auch ein Teil der Prophezeiung. Aber muss man sagen, Gott erfüllte diese Prophezeiung durch meine Hand. Erstens, indem viele Völker durch mich Rechtsleitung fanden und sie vorher in einem wie Gefangene lebten. Sie hatten weder Wissen, noch hatten sie eine Kultur, noch hatten sie eine Erziehung. Zum Beispiel viele Menschen in Afrika, die verstoßen von der Welt waren und die Sklaven waren. Ein Vertreter von Westafrika, also Muslim auch sagt, ein Vertreter von Westafrika ist hier in der Jalsa und hat eine Rede gehalten. Also Muslim auch sagt, er hat bereits eine Rede gehalten und sie sehen, wie diese Menschen voranschreiten. Aber es gibt viele Menschen, die nicht einmal Kleidung getragen hatten und nackt herumliefen. Und durch die Gnade von Allah wurden durch mich tausende Menschen nahmen den Islam an. Dort verbreitete sich das Christentum. Und auch heute haben an einigen Orten die Christen die Oberhand. Aber durch meine Rechtsleitung arbeiten unsere Muballighin dort und haben tausende Menschen den Islam gegeben aus den Götzendienern und wieder zum Islam gebracht vom Christentum. Das hat einen großen Einfluss auf die Christen, dass in England eine große Versammlung der Priester, die viel Einfluss hat und von der Regierung bezahlt wird, dass sie eine Kommission gegründet hat, dass sich darum kümmern soll, was in Westafrika passiert und warum die Christenheit sich da nicht mehr verbreitet. Und die Kommission legt ihren Bericht vor und an Dutzenden Stellen wurde die Ahmadiyyat als Grund genannt und es wurde gesagt, dass diese Jamaat den Fortschritt des Christentums dort aufgehalten hat. Sowohl in Westafrika als auch in Westamerika nehmen viele Völker den Islam an. Genauso hat Allah uns die Möglichkeit des Tablighs gegeben und mich zum Befreier dieser Sklaven gemacht und mir die Kraft gegeben, dass ich der Befreier von ihnen werde. Und dann sagt der Muslim auch, dass auch Kaschmir ein Beweis für diese Prophezeiung und Erfüllung dieser Prophezeiung ist. Und jeder, der ernsthaft darüber nachdenkt, wird akzeptieren, dass Allah durch mich die Feinde besiegen ließ und auch in Kaschmir durch mich befreien ließ. Dann sagt der Muslim auch, diese Prophezeiung enthält zwei große Teile. Zum einen die Nachricht, dass Allah den Namen des verheißenen Messias überall auf der Welt verbreiten würde.
Und nur wenn man der Sohn des weißen Messias ist, kann dies nicht passieren, solange also Muslim Maud nicht Dinge getan hätte, durch die er Berühmtheit erlangen würde. Es gibt Menschen, die nur schreiben und deswegen berühmt werden. Es gibt Menschen, die gute Dinge tun und deswegen berühmt werden. Es gibt Menschen, die schlechte Dinge tun, Diebe sind und deswegen bekannt sind. Aber ihre Bekanntschaft beschränkt sich auf einen Teil der Erde. Doch Allah hatte dem verheißenen Messias prophezeit, dass die Berühmtheit des Muslim Maud trotz schwieriger Umstände sich verbreiten würde. Und wir sahen, wie also Muslim Maud das Bad akzeptierte und nahm und was die Ereignisse waren, was die Umstände waren, in denen er berühmt wurde. Also Muslim Maud sagt, ich habe verschiedene Missionen gegründet, um die Botschaft des Islam zu verbreiten. Und als der verheißene Messias verstarb, gab es nur in Indien und in einigen Teilen Afghanistans die Jamaat und nirgendwo anders. Aber so wie Gott prophezeit hatte, dass er überall auf der Welt Berühmtheit erlangen würde, das ist auch eine Verkörperung dessen, dass ich in England, Ceylon, Mauritius und so weiter Missionen gründete und das wächst stetig im Iran, in Russland, im Irak, in Syrien, in Palästina, in Lagos, in Nigeria, in Gold Coast, also Ghana, in Sierra Leone, in Ostafrika, in Europa, dann in England, Spanien, Italien, Polen, Jugoslawien, Albanien, Deutschland, Amerika, Argentinien, China, Japan, Malaya, State Settlement, Sumatra, Java, Serbia, Kashgar. Durch die Gnade von Allah gibt es dort Missionen. Viele Mubalirin sind gefangen, viele arbeiten und viele Missionen mussten temporär geschlossen werden wegen des Krieges, wegen des Zweiten Weltkriegs. Aber es gibt kein Volk in der Welt, welches nicht die Jamaat Ahmadiyya kennen würde und kein Volk auf der Welt, welches nicht sieht, dass die Ahmadiyya immer weiter wächst und in ihre Länder kommt. Und die Regierungen spüren dies und einige Regierungen versuchen dies sogar zu unterdrücken. Auch heute passiert dies. Als nach Russland unser Missionar ging, wurde er geschlagen und wurde gefangen gehalten. Aber es war Gottes Versprechen, dass er diese Jamaat wachsen lassen wird, durch mich Berühmtheit erlangen wird. Deswegen hat Allah uns beschützt und hat große Jamaats gegründet. Und es gibt viele Teile der Prophezeiung, die auf majestätische Weise und immer wieder in Erfüllung gingen, an verschiedenen Orten in Erfüllung gingen und die Wahrhaftigkeit des Verheißten Messias Islam zeigen. Der heilige Prophet Muhammad und die Herrlichkeit des Islam wachsen ließen. Möge Allah immer ihm Gnade erweisen und auch uns die Kraft geben, unseren Verantwortungen nachzugehen. Nach den Gebeten werde ich ein Janazah verrichten von Maulana Muhammad Siddiq Gurdaspuri und Baligh Silsila. Er war der Sohn von Maulvi Karamdin Sahib und ist am 15. Februar im Alter von 87 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war in der Zentrale und in verschiedenen Ländern 60 Jahre lang tätig. Sein ganzes Leben war gefüllt von dem Dienst an den Glauben. Solange es ihm die Gesundheit erlaubte, hat er der Jamaat gedient. Vor kurzer Zeit hatte er einen Schlaganfall erlitten und konnte nicht mehr arbeiten. Am 31. Oktober 1928 wurde er in Badala geboren. 1914
machte mir Karamdin Sahib das Bett an der Hand des ersten Kalifen, Maulana Siddiq Sahib, lernte den Koran und kam 1940 nach Qadian in der Madrasa Ahmadiyya und war ein sehr gebildeter Schüler, ein guter Schüler und ging in die Jamia Ahmadiyya. Im Jahre 1949 hatte er Maulvi Fazil gemacht. Im Jahre 1950 Jamiatul Mubashirin und 1950 das Shahid-Imtihan. Die Shahid-Prüfung legte er ab. Dann ging er nach Sierra Leone. Am 23. Oktober 1952 ging er von Karachi nach London über die See und nach einem Monat wieder mit dem Schiff nach Sierra Leone. Dort machte er 4 Jahre lang Tabligh und 1956 kehrte er nach Pakistan zurück. 3 Jahre lang arbeitete er in der Zentrale. 1959 ging er wieder nach Sierra Leone und wurde als Amir und Mission in Charge ernannt. 1962 bis 1962 ging er dieser Verantwortung nach und 1968 ging er nach Ghana und war Principal Ahmadiyya School und dann wieder nach Sierra Leone bis 1972 war er Amir und Mission in Charge. Am 31. Juli 1973 ging er in den USA und arbeitete 4 Jahre lang dort. Als er in Sierra Leone Amir war, besuchte der 3. Kalif zum ersten Mal Afrika und er war dort anwesend. In Pakistan hat er in verschiedenen Abteilungen gedient. Ein sehr demütiger und ruhiger Diener der Jamaat mit einer extremen Einfachheit, aber auch großem Wissen. Durch Al-Fazl und durch andere Literatur hat er immer der Jamaat gedient und er hat viele Artikel auch geschrieben für Al-Fazl. Also als Khalifa Masih Salis Westafrika besuchte, sagte er, dass einige Muballighin einen hohen Rang besitzen und auch er nannte auch ihn. Er heiratete die Tochter von Khalil Ahmed Sahib aus Rabwa, welche das Waqf ihres Mannes sehr stark unterstützte. Er hatte 5 Söhne und 2 Töchter, die wiederum Kinder haben. Eine Tochter ist die Frau von Maqsood Ahmed Qamar Sahib, ist die Frau von Maqsood Ahmed Qamar Sahib und eine von einem anderen Muballigh in Amerika, Sayyid Khalid Sahib. Sayyid Khalid Sahib schreibt, mein Vater war ein sehr demütiger Mensch, ein gottesdienlicher Mensch. Seitdem ich mich erinnere, habe ich 2 Dinge gesehen. Erstens Gottesdienst und zweitens der Dienst an die Jamaat und die Aufrichtigkeit. Er ging immer zur Moschee bis zuletzt, obwohl er sehr starke Knieschmerzen hatte und ich hatte die Gewohnheit, dass ich meinen Vater in die Moschee brachte und wenn ich zu spät wurde, war er immer sehr aufgebracht, warum ich zu spät wurde und ihn nicht zur Moschee brachte. Auch wenn er von der Reise zurückkam, betete er das Namaz Tahajjud. Und er sagt, dass sein Gebeten er so betete, als ob etwas kochen würde. Und er war immer sehr liebevoll zu seinen Kindern, aber hart wurde er, wenn es um das Gebet ging. Sayyid Khalid Sahib, unser Muballigh, sagt, dass er in den USA ging und weil er seinem Vater diente, sagte er, dass er sich Sorgen machte und dass er dem Kalifen der Zeit dies vorlegen solle. Er sagte, nein, du bist Waqf für Zindagi, du gehst dahin. Er hatte eine liebevolle Beziehung zum Khilafat
Und auch uns gab er diese Anweisung. Und vertraute auf Gott und einmal hatte mein Bruder finanzielle Engpässe und sein Vater sagte, du sollst von Gott verlangen und ihn darum bitten. Ein Sohn ist Ingenieur in den USA. Er sagt, ich habe in Lahore studiert und dann in den USA mich für eine Uni eingeschrieben, aber ich hatte Visaprobleme. Und in den USA sollten die Vorlesungen beginnen. Und mein Vater war in den USA und er stand auf und sagte, dass er zum amerikanischen Konsulat ging. Und er sagte, ich erzählte ihnen, dass meine Vorlesungen beginnen und dass ich hingehen will. Und das Konsulat sagte, setz dich hin und gab ihm eine halbe Stunde später das Visum. Er sagte, als ich nach Rabwa ging, las ich einen Brief von meinem Vater und darin hat er geschrieben, ich habe an Gott gebetet und Gott hat mir gesagt, dass du dein Visum bekommen wirst. Sein Schwiegersohn sagt, dass er sehr stark betete und er in seiner Stellvertretung an Khalil Sahib das Amt gab und er sagte, immer wenn Schwierigkeiten kommen, sollst du die Tür zumachen und der verheißene Messias hat gesagt, dann bete ich und das ist die Lösung jedes Problems, in Einsamkeit zu beten. Er kümmerte sich auch um die Murabbiyan Silsila und war auch streng, wenn sie nicht arbeiteten und versuchte immer die Jamaat von Kosten zu befreien. Hanif Qamar Sahib Murabbi Silsila sagt, als er nach Sierra Leone ging, sah ich, wie die Muballighin arbeiteten. Ein afrikanischer Muballigh, Ahmadi, war Salman Sahib, und er traf ihn und er sagte über Maulvi Sahib, dass er ein Engel war. Und dieser afrikanische Bruder hat es sehr wahr gesagt, dass er ein Engel war. Er hatte viele Eigenschaften eines Engels. Ein Waqf Zindagi, möge Allah der Jamaat immer solche Waqfine Zindagi geben. Er vertraute Gott und war immer um das Wohlgefallen Allahs bemüht. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch unter seinen Kindern eine Aufrichtigkeit immer entwickeln lassen für die Jamaat. Sein Schwiegersohn und seine Söhne sind Waqfine Zindagi. Sie alle sollten gemäß dem Wunsch von Maulana Sahib versuchen, mit Aufrichtigkeit zu dienen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.